Dann atme tief ein für oben. Gam Ganapataye Namaha. Om Sharavana Bhavaya Namaha. Om Aim Saraswati Namaha. Om Gum Gurubhyo Namaha. Om Namo Bhagavate Shivanandaya. Om Adi Shakti Namaha. Atta Dhyanam, stille Meditation.
Shivaya. Om Aim Hrim Klim Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Herzlich willkommen zum Morgensatzang. Schön, dass ihr da seid. Wir beginnen mit der Nummer 2 im Kirtanheft, dem Jaya Ganesha. Jaya Ganesha, Jaya Ganesha, Jaya Ganesha, Pahi Mam, Shri Ganesha, Shri Ganesha, Shri Ganesha, Rakshamam. Jaya Ganesha, Jaya Ganesha, Jaya Ganesha, Pahi Mam, Shri Ganesha, Shri Ganesha, Shri Ganesha, Rakshamam. Sharavanapava, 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 Pahimam. Supramanya, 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 Rakshamam. Sharavanapava, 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 Pahimam. Supramanya, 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 Rakshamam. Jaya Saraswati, Jaya Saraswati, Jaya Saraswati, Pahimam. Shri Saraswati, Shri Saraswati, Shri Saraswati, Rakshamam. Jaya Saraswati, Jaya Saraswati, Jaya Saraswati, Pahimam. Shri Saraswati, Shri Saraswati, Shri Saraswati, Rakshamam. Jaya Guru Shiva Guru Hari Guru Raham. Jagat Guru Param Guru Sat Guru Shyam. Om Hari Guru Advaita Guru Ananda Guru Om. Chit Guru Chit Gana Guru Chinmaya Guru Om. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya, Om Namo Narayanaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Shivanandaya, Om Namo Bhagavate Satguru Nathaya. Shri Ram Jaya Ram, Jaya Jaya Ram, Om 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 Krishnam Vande Jagadgurum, Shri Krishnam Vande Jagadgurum, Krishnam Vande Jagadgurum, Shri Krishnam Vande Jagadgurum.
Satgurum Anandoham Anandoham Anandan Brahmanandam Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya. Es ist ja bald Shivaratri und da habe ich mir ein ganz besonderes Mantra ausgesucht, was ich noch mit euch singen möchte. Und zwar ist es die vorletzte Strophe der Guru-Stotras, der Nummer 690, das Mata cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwaraha Bandava Shiva Bhakta Shacha Svadisho Bhuvana Trayam Nama Parvati Pataye Hara Hara Mahadev. Meine Mutter ist die Göttin Parvati, mein Vater ist Gott Shiva. Alle Kinder Gottes sind meine Freunde, Verehrung der Parvati, Verehrung dem Shiva. Mata cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwaraha Bandava Shiva Bhakta Svadisho Bhuvana Trayam Om Namah Parvati Pataye Hara Hara Mahadeva Om Mata cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwaraha Bandava Shiva Bhakta Svadisho Bhuvana Trayam Om Namah Parvati Pataye Hara Hara Mahadeva Meine Mutter ist die Göttin Parvati, mein Vater ist Gott Shiva. Alle Kinder Gottes sind meine Freunde, Verehrung der Parvati und dem Shiva. Om Mata cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwaraha Bandava Shiva Bhakta Svadisho Bhuvana Trayam
Mahadeva. Om Mata Cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwaraha Bandava Shiva Bhaktasha Svarisho Bhuvanatrayam Om Namah Parvate Pataye Hara Hara Mahadeva Om Mata Cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwara Bandava Shiva Bhaktasha Svarisho Bhuvanatrayam Om Namah Parvati Pataye Hara Hara Mahadeva Om Mata Cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwara Bandava Shiva Bhaktasha Svarisho Bhuvanatrayam Om Namah Parvati Pataye Hara Hara Mahadeva Om Mata Cha Parvati Devi Pita Devo Maheshwara Bandava Shiva Bhaktasha Svarisho Bhuvanatrayam Om Namah Parvati Pataye Hara Hara Mahadeva Hara Hara Mahadeva Hara Hara Mahadeva. Dann würde ich noch gerne etwas aus der Gita lesen. Buddhi jnanam samnuha kshama satyam damaha samaha sukham dukham bhavo bhavo bhayam cha bhayameva cha. Vernunft, Weisheit, Nichttäuschung, Versöhnlichkeit, Wahrhaftigkeit,
Selbstbeherrschung, Ruhe, Vergnügen, Leid, Geburt, Tod, Furcht sowie Furchtlosigkeit. Ahimsa samata tushtis tapodanam yaso yashaha bhavanti bhava bhuttanam mata eva pragit vidaha. Gewaltlosigkeit, Gleichmut, Zufriedenheit, Askese, Wohltätigkeit, Ehre und Schande. All diese verschiedenen Eigenschaften der Wesen entstehen allein aus mir. Gott umfasst alles. Sämtliche Existenzen, Eigenschaften und Zustände entstehen aus Gott. Es gibt kein Außerhalb. Tugendhafte Eigenschaften können wir uns mit Yoga, Gebeten und sattwigen Handlungen aneignen. Dennoch gilt es, uns nicht mit ihnen und erst recht nicht mit niederen Eigenschaften zu identifizieren, sondern über sie hinaus zu wachsen. Jesus lebte uns das vor. Er sagte: In der irdischen Welt habt ihr Angst, aber lasst euch nicht entmutigen. Ich habe die Welt besiegt. Göttliche Eigenschaften wie Gewaltlosigkeit, Gleichmut, Zufriedenheit, Askese, innere Reinheit und Freude am Geben können und sollten wir in uns kultivieren. Und im Leben werden wir auch Prüfungen ausgesetzt, die uns manchmal Anerkennung oder Niederlagen bescheren. Wir können das dann als einen Test Gottes sehen. Ja, sehr schöne Verse. Dass Gott alles umfasst, können wir direkt in unsere Praxis mit hineinnehmen. Wir haben hier im Ashram oft dieses, wir sind getriggert, jemand triggert mich und jemand bewegt viel in mir. Und so können wir auch das als göttliche Prüfung sehen und auch jeden, der uns triggert oder von dem wir getriggert werden, was ja häufiger vorkommt, als Gott sehen. Und das Göttliche in ihm sehen. Und das ist Sadhana, spirituelle Praxis. Sich immer wieder daran zu erinnern, Gott ist überall, in mir, um mich herum. Und Gott begegnet mir in vielen unterschiedlichen Formen. Vielleicht um mich zu lehren, zu stützen, zu prüfen, was auch immer es sei, anzuregen. Ne? Shiva bedeutet ja auch Transformation, ne? Durch das Feuer Shivas. Was brennt, wird das Verbrannte vom Grobstofflichen zum Feinstofflichen transformiert. Und dieser Vorgang, dieser Prozess ist nicht immer Shanti Shanti. Ne? Da ist auch manchmal Reibung. Das darf sein. Und das dürfen wir mit einem Lächeln annehmen und dankbar dafür sein. Om Shanti. Wir kommen dann zu der Nummer 800, dem Om Triambakam. Und wir wollen das Om Triambakam heute ganz besonders für Hans Kugler, denn er wird heute operiert, und für die Mira Blechschmidt aus Frankfurt, eine Yogini. Sie kämpft gerade gegen Krebs. Genau. Und so wollen wir diese beiden ganz besonders in das Om Triambakam einschließen und ihnen Heil- und Segensenergie senden. Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanam mrityor mokshiyama amritat. Om Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanam mrityor mokshiyama amritat. Om Triambakam yajamahe sugandhim pushtivardhanam urvarukamiva bandhanam mrityor mokshiyama amritat. Om Sarvesham Swasti Bhavatu, Sarvesham Shantir Bhavatu, Sarvesham Purnam Bhavatu, Sarvesham Mangalam Bhavatu,
Sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu makaschittuka bhakbhaved, asatu ma satgamaya, tamasu ma jyotirgamaya, mrityor ma'amritam gamaya. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudashyate Purnasya Purnamadaya Purnamiva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Frieden, Frieden, Frieden. Wir kommen zum allumfassenden Gebet von Swami Shivananda aus dem Englischen ins Deutsche übersetzt. O anbetungswürdiger Gott, voll Barmherzigkeit und Liebe, Gruß dir in Demut gebeugt, sein ist dein Wesen, Wissen und Seligkeit. Allgegenwärtig bist du, allmächtig, allwissend, im Inneren aller Wesen wohnst du. Gib uns ein verstehendes Herz, die rechte Einsicht, ausgeglichenes Gemüt, Vertrauen, Hingebung und Weisheit. Lege in uns geistige Kraft, Versuchungen zu widerstehen und Denken und Wollen zu beherrschen. Befreie uns von Selbstsucht, Gier, Zorn und Hass. Erfülle unser Herz mit göttlichen Tugenden. Lass uns dich erschauen in all den Namen und Gestalten. Lass uns dir dienen in all den Namen und Gestalten. Lass uns alle Zeit deiner gedenken. Lass uns stets deine Herrlichkeit singen. Lass deinen Namen stets auf unseren Lippen sein und lass uns in dir bleiben alle Zeit. Om Bolo Satguru Shivananda Maharaj Ki Jai. Om Shri Sarva Santana Ki Jai. Wir kommen dann zum Arati. Dafür dürft ihr gerne aufstehen. Jaya Jaya Arati Vigna Vinayaka Vigna Vinayaka Shri Ganesha Jaya Jaya Arati Subramanya Subramanya Kartikeya Jaya Jaya Arati Venugopala Venugopala Venulola Papa Vidura Navanita Chora Jaya Jaya Rati Venkataramana Venkataramana Sankataravana Sita Rama Radeshyama Jaya Jaya Rati Gauri Manohara Gauri Manohara Bhavani Shankara Samba Sadashiva Umma Maheshwara Jaya Jaya Arati Raja Rajeshwari Raja Rajeshwari Tripura Sundari Mahalakshmi Mahasaraswati Mahakali Mahashakti Jaya Jaya Rati Anjaneya Anjaneya Hanumanta Jaya Jaya Rati Dattatreya Dattatreya Trimurti Avatara Jaya Jaya Rati Adityaya Adityaya Bhaskaraya Jaya Jaya Arati Shanishvaraya Shanishvaraya Bhaskaraya Jaya Jaya
Rati Shankaracharya Shankaracharya Advaita Gurave Jaya Jaya Rati Satgurunatha Satgurunatha Shivananda Jaya Jaya Rati Jesus Gurave Moses Gurave Buddha Gurave Jaya Jaya Rati Muhammad Gurave Lao Tse Gurave Samasta Gurubhyo Namaha Jaya Jaya Rati Venu Gopala. Und so könnt ihr das Licht über euch streifen als Zeichen, um Licht in euer Leben und in euer Herz zu führen, als Reinigung. Und dann kommen wir zum Tvamemavata, der Widmung ans Leben. Tvamemavata chapita tvameva tvameva bandhu shasaka tvameva tvameva vidya dravinam tvameva tvameva sarva mama deva deva Kayena vacha manasendriya va buddhyatmana va prakite svabhava karomi yatyat sakalam parasmahi naharayana sarma payami Sarvadanam parichacha mam ekam sharanam vracha aham tva sava papipyo moksha ishai mimai suchai. Schön, dass ihr dabei wart. Dann wünsche ich euch allen einen segensreichen Tag. Om Shanti.